Herzlich willkommen. Ich habe meine Mütze vergessen. Herzlich willkommen. Fenster ist noch auf. Herzlich willkommen. Jetzt habe ich mein Mikro nicht dran gemacht. So, jetzt aber. Herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe von Dirko macht den Unterschied. Heute beschäftigen wir uns noch einmal vor der Sommerpause. Ist heute mal die letzte Folge. Ich ziehe das Ganze eine Woche vor. Mein Jahresakku ist alle. Ja, ich brauche dringend mal eine Pause. Deswegen heute die letzte Folge generell von meinem Kanal erstmal. Ja, dann bin ich erstmal weg. Heute beschäftigen wir uns mit unserem Reittierchen Stridor oder wie die Profis unter uns sagen, Stridor. Ja. Und ich höre auch schon, sie auch schon ankommen. Und da haben wir sie auch schon. Ja, einmal mein klappriges, altes, ohne Sattel ausgestattetes Vintage-Pferdchen. Und einmal die Neuauflage der Origins in voller Pracht, komplett mit Sattel und Aufkleber, was hier leider nicht mehr so der Fall ist. Ja, Leute, wie gesagt, ne? Das sind alte Dinger hier, da ist noch einer dran. Aber den gucken wir uns sogar gleich mal an. Ja? Aber dürft ihr dreimal raten, womit wir heute anfangen. Wir fangen natürlich, wie immer, vorne bei der ramsnasigen Muffel an, bei der Schnauze, gehen direkt in die Details anhand von Fotos. So, dann kann ich mich nämlich auch mal hier so ein bisschen jetzt vorbeugen. Und dann schauen wir mal, was uns da erwartet. Also der Neue kriegt mal eben seine Kette hier aus der Fresse. So, nochmal. Ich spule nochmal zurück. Die Schnauze. Fangen wir nochmal von vorne an. Was mir auf den ersten Blick auffällt, sind die Augen. Die Augen beim Origins Stridor. Die Augen beim Origins Stridor. Wisst ihr was? Ich nenne das jetzt so, wie ich das immer genannt habe. Stridor. So. Origins Stridor Augen sind blau. Blau gehalten. Schön, die kommen schön raus. Ein helles, ja schon fast, ist das metallisch? Metallic blau schon fast. Ja, sehr schön hell. Erinnert mich gerade irgendwie an die Augen von Terence Hill, ja. Im Gegensatz dazu hat Stridor Vintage einfach silberne Augen. Ja, wer kennt es nicht, ja. Das sind die Pferde mit dem Silberblick. Die haben halt silberne Augen. Die Struktur des Gesichts, diese Streifen, das ist ja alles, das ist ja ein Roboterpferd, ja, ein mechanisches Roboterpferd, darf man nicht vergessen. Ja, es soll kein stinknormales Pferd sein, es ist ein Roboterpferd. Die Struktur des Gesichts mit den Streifen und so weiter ist sowohl als auch die gleiche. Ja? Die Nasenlöcher sind die gleichen. Ich blende jetzt mal ein kurzes Videochen ein, denn der einzige Unterschied im Gesicht, ihr hört es schon, ist das hier. Stridor Origins kann sein Maul bewegen, ja, das schnappt auf und zu, was der Vintage leider nicht kann. Ist aber nicht schlimm, finde ich. Bei Vintage ist ja auch keine Leine bei, die er in den Mund nehmen muss oder in seine Schnauze nehmen muss. Stridor Origins hat ja eine Leine. Wenn man es Leine nennt, ach, die Pferdebesitzer, die wissen, wie das heißt. Ich komme jetzt gerade nicht drauf. Der Hals, im Gegensatz zum Vintage, kann der
Origins seinen Hals bewegen anhand von 2 Gelenken. Ein Gelenk ist am Kopf, das andere ist in der Mitte des Halses. Der Vintage hat keine Gelenke. Die Strukturen am Hals sind ebenfalls ja, so ziemlich die gleichen. Der Origins hat da so Punkte, wo der Vintage, ja, der hat da keine Punkte, der hat da was anderes. Aber im Prinzip ist das irgendwie alles das Gleiche. Die Ohren sind die gleichen. Die Origins-Ohren sind ein bisschen spitzer. Die Prägung auf dem Kopf kommt beim Origins diesmal wieder besser raus als beim Vintage. Die Farbe an sich, ich blende jetzt mal eben das komplette Pferd ein. Die Farbe an sich ist, ja, Vintage ist braun. Und die Füße, ihr kennt meine Lieblingsfarbe mittlerweile, ja. Hornhaut Umbra. Wobei, das ist ja schon, ja, oder? Ich weiß manchmal gar nicht, wie man diese Farbe nennen soll. Lehm. Stridor Origins geht etwas mehr, glaube ich, geht etwas mehr ins Rötliche. Da ist rot oder irgendwie ein anderer Farbstich noch mit drin, der das Ganze ein bisschen aufhält. Beine, Sattel und Knarre hinten sind im peppigen Orange gehalten. Aber ansonsten ist eigentlich alles das Gleiche. Die Knarre vorne, die Lasergeschosse oder was auch immer das für Geschosse sind. Ja, okay, das sind die gleichen. Beim Origins wieder ein bisschen knalliger Rot. Beim Vintage etwas mehr ins Bräunliche, ins Lehm oder Hornhaut Umbra gehaltene. Aber vom Design her das Gleiche. Ich drehe den Gaul mal eben um. Da sehen wir mal den Aufkleber, der beim Vintage etwas größer ist. Komischerweise, normal ist ja bei den Origins alles größer. Aber das Design des Aufklebers, ich habe jetzt nur noch den beim Vintage drauf. Alle anderen kann ich leider nicht. Scheiße. Ja, Foto, Quatsch. Wie heißt er? Aufkleber ist der gleiche, der Sticker ist der gleiche. Unter, ja, oder am Bauch, an der Bauchseite diese Rillen auf beiden Seiten, bei beiden Pferden auch exakt das gleiche mit Punkte, mit Einprägung nach innen, unten diese 3 Löcher da, oben diese, ich sage jedes Mal Lüftung dazu, weil das mich an eine Lüftung erinnert. An der Seite, dieses Schräge, ist auch alles das Gleiche. Selbst da unten, neben den 3 Punkten, dieses Lüftungsgitter, ja. Oder am Hinterbein, am Vorderbein sehe ich jetzt gerade nichts, doch, da ist aber auch was. Am Hinterbein oben, so drumherum, diese Prägungen sind bei beiden vorhanden, sehe ich. Die Unterseite des Ferkels, des Pferdes, so, nicht des Ferkels, sind auch exakt gleich. Stridor Origins hat natürlich eine Haltevorrichtung, ein Loch im Bauch, aber ansonsten ist alles das Gleiche. Die Füße von unten, wenn wir das gerade schon mal auf den Kopf hier gedreht haben, alles ist auch alles dasselbe, alles das Gleiche. Entschuldigung. Die Beine. Ich vergleiche jetzt nicht alle 4 Beine. So, ich nehme jetzt einmal ein Vorderbein, nehmen wir uns mal zur Brust. Da sehen wir, dass im Grunde auch alles das Gleiche ist. Bis auf unten am Fußgelenk ist der Vintage etwas anders. Ja, weil der Origins halt natürlich da ein Gelenk irgendwie hat und deswegen sieht es vielleicht deswegen ein bisschen anders aus. Aber im Grunde ist das alles das Gleiche auch. Die gleiche Mechanik und das gleiche Design. Nur beim Vintage ist das alles einfarbig gehalten in einer Farbe. Und beim Origins sind die
mechanischen Gelenke natürlich auch Silber oder ja, Metall, Optik abgesetzt, aber das untere am Fuß nicht. Verstehe ich gerade nicht. Aber von der Innenseite sehe ich gerade. Von der Innenseite ist es Silber, von außen nicht. Hinterbeine genauso, Vintage, alles einfarbig, aber Origins, das gleiche Design, nur wieder farblich abgesetzt mit der Mechanik. Soll ja auch mechanisch wirken. Mechanik ist oft Silber, ja, weil es halt Metall ist. Ansonsten kann ich da echt nichts großartig an Unterschiede feststellen diesmal. Überhaupt nicht. Bis auf natürlich, ja, Neuheit. Wie gesagt, der Hals hat Gelenke und so weiter. Oder, ja, der Schwanz ist auch der gleiche. Beide sind beweglich. Der Origins ist ein bisschen rötlicher, peppiger, so wie wir es gewohnt sind. Die Knarre hinten drauf ist auch vom Design her die gleiche, von der Größe her die gleiche. Der Vintage ist ein bisschen dicker, das Rohr ist ein bisschen dicker. Der einzige Unterschied ist wieder die Farbe. Ansonsten alles gleich. Ja, schauen wir uns den Arsch an. Ja? Beziehungsweise die Arschbacken, das Hinterteil. Ja, da kann ich auch keinen Unterschied feststellen. Beides das gleiche, beide Silber, beides das gleiche Design. Tippitoppi. Ja, Vorsicht, Verwechslungsgefahr, kann ich da nur sagen. Diejenigen, die übrigens meinen, ich habe jetzt mal beim Origins, zeige ich euch mal jetzt, die Beine so gemacht, glaube ich, ja, so ziemlich so gemacht wie beim Vintage, weil viele ja behaupten, der Origins Stridor ist um einiges größer. Nein, ist er nämlich nicht. Er hat exakt die gleiche Größe. Sieht vielleicht ein bisschen größer aus, klar, weil man den Kopf hoch machen kann. Er guckt so ein bisschen so, ich hab schon wieder nichts zu fressen gekriegt. Und wenn Stridor Origins auf dem Ständer steht, ja, er kann ja seine Gelenke spreizen. So, und wenn er dann so auf dem Ständer steht und der der Vintage so daneben, ja, und er steht dann so auf dem Ständer, kann ich jetzt euch nicht zeigen, obwohl, doch, aber nee, doch nicht. Ja, dann macht das halt einen größeren Eindruck, einen wuchtigeren Eindruck. Er hängt halt höher ein bisschen in der Luft aufgrund des Ständers, die Gelenke sind gespreizt, aber der Körper ist exactly the same, ja. Ich hätte mir vielleicht das ein oder andere Foto vor Aufzeichnung dieser Sendung nochmal angucken sollen. Aber ich meine mich zu erinnern, dass zum Beispiel vorne diese Armatur vorne, die ist bei beiden auch das gleiche. Hinten der Aufkleber hinterm Sattel müsste auch der gleiche sein, so wie ich es jetzt in Erinnerung habe. Da vertraue ich mir jetzt selbst und meiner Erinnerung und meinem fotografischen Gedächtnis, dass ich da jetzt keinen Blödsinn erzähle. Ja, der Sitz dürften auch nicht so viele, da ist kein Unterschied. Der Rest dieses Geräts ist exakt das gleiche wie bei diesem Gerät. Also wenn da jetzt noch Unterschiede irgendwo zu finden sind, dann herzlichen Glückwunsch, ja, dann darfst du sie behalten. Hier hinten sehe ich gerade auch noch mal, hinterm Sattel, hinterm Oberschenkel quasi, auf der Hüfte, ist auch noch eine kleine Prägung, die ist ebenfalls gleich. Von daher, ja, Leute, diesmal ging es ein bisschen schneller, weil echt, ich kann nichts auseinanderklamüsern, weil die beiden Reittiere hier genau die gleichen sind. Genau das gleiche Design, bis auf den Unterschied, wie gesagt, der farbliche Unterschied. Stridor Origins ist ein bisschen poppiger, aber das kennen wir ja schon. Stridor Origins hat Gelenke, aber das kennen wir ja auch schon von den Figuren.
Stridor Origins, ja, hat Gelenke, habe ich schon gesagt, auch am Hals. Er hat schöne, blaue Terence Hill Augen, ja. Und ja, der Origins hat halt, guck mal. Der Vintage hat halt den Silberblick. Ansonsten, Freunde, mein Resümee: exactly the same, wie ich schon sagte. Bis auf die Unterschiede, die ich eben aufgezählt habe. Ich finde den Origins Stridor besser. Ich finde ihn schöner, besser. Die Farben gefallen mir besser. Nicht dieses Braun in Braun Ton wie beim Vintage. Dieses Pferdchen macht doch viel mehr her. Guck mal. Ja. Als dieses Pferdchen. Ja. Wie gesagt, allein schon von den Farben her und so weiter. Dass die Figuren jetzt Gelenke haben. Ach, das ist ein Streitthema. Ja. Ich rede jetzt von den Figuren, dass die Gelenke haben, das ist echt ein Streitthema. Bei dem Pferdchen hier finde ich es ganz nett, weil, ja, wenn der auf dem Ständer steht, man kann ihn anders posieren, man kann die Beine mal so ein bisschen klack, klack anders stellen, so wie man sie haben möchte. Finde ich ganz cool, finde ich eine mega schöne Erneuerung. Und ja, na du alter Zossen. Ach, warte mal, apropos Zossen. Zossen mit Mützchen, hier. Die Mützen sind auch die gleichen. Origins ist roter, Vintage ist brauner, aber designtechnisch auch wieder Kopie. Perfekt. Perfekt gelungen. Ja. Der Origins, muss ich auch noch mal eben kurz einwerfen. Der hat noch einen anderen Helm dabei. Den blende ich mal eben kurz ein. Das ist der mit diesem Stachel da oben drauf. Ja, das ist, falls jemand mitreiten möchte, der auf dem Sitz oder auf dem Sattel keinen Platz hat, kann sich oben auf den Stachel setzen. Ja, dann rutscht er auch nicht runter und nimmt so sicher am Verkehr teil. Jetzt habe ich noch was vergessen, denn der Origins, upsie, der hat ja aufgrund des auf und zu machbaren Mauls hat er ein kleines Halfter. Heißt das nicht Halfter? So, jetzt komme ich drauf. Ja, kennt ihr das aus den 80ern, wo die mit der Zahnspange so die ja, genau, die kann er sein Maul und sein Mäulchen aufmachen, das Ding hier in die Schnüss nehmen. Diese beiden Dinger, ich zeige es gleich noch mal, glaube ich, auf dem Foto, wenn ich mich richtig erinnere, ob ich davon ein Foto gemacht habe. Blende ich auch noch mal ein. Kann er das schön vorne festmachen oder man kann es dem Reiter in die Hand geben. Ja. Das ist übrigens, kleiner Fun Fact, das ist übrigens exakt das gleiche, was bei Nightstalker mit bei ist. Ja, Farbe auch, orange, Mattel. Komm, da hätte es aber auch ein schwarzes getan oder ein lilanes. Ja. Warum ein gelbes bei Nightstalker? Wir wissen ja alle, ihr spart ganz gerne, aber irgendwo ist ja auch mal gut. Boah. So, Leute, das war's im Großen und Ganzen mit Stridor, Stridor, wie auch immer ihr ihn nennen möchtet. Ich nenne oder ich bleibe bei Stridor. Ja, das war's, Leute. Ich hoffe, es hat euch mal wieder gefallen, dieser kleine, feine Unterschied. Die kleine, feine Suche nach kleinen, feinen Unterschieden. Diesmal konnte ich leider keine finden. Was heißt leider? Ist doch eigentlich immer ein gutes Zeichen. Ja? Habe ich letztes Mal schon gesagt, bei Talent Fighter, dass Mattel echt einen guten Job macht, wenn es um Reproduktionen geht quasi.
von Vintage-Figuren. Ja, Punkt. Genau. So, jetzt aber. Leute, ich verabschiede mich für, jetzt bestimmt 4 Wochen. Ja, ich brauche echt eine Pause. Ich habe auch privat ein bisschen was zu tun. Jetzt wird sich einiges ändern. Ich habe ganz schön viel um die Ohren. Ich muss mich um einiges kümmern. Das heißt, der August bleibt den Profis auf YouTube jetzt überlassen. Ja, jetzt dürft ihr wieder das Zepter in die Hand nehmen. Und ich halte mich mal da raus für ein paar Wochen. Werde euch aber jeden Dienstag trotzdem eine Folge Dirko macht den Unterschied offerieren. Mit Figürchen. Wie zum Beispiel. Jetzt blende ich sie mal ein. Zack, bums, da haben wir sie doch. Genau. Diese hübschen Kerle werde ich euch in der Zeit, wo ich nicht da bin, anbieten. Ja, zum Schauen. Genau. So machen wir's. So steht's geschrieben im Buch der Friesen. Ne? Leute, I wish you what. Kommt gut über den Sommer oder über die nächsten 4 Wochen. Sommer wäre jetzt wahrscheinlich zu viel gesagt, ja. Ja, aber ihr wisst, was ich meine. So, Dirko mit O sagt, schöne Ostern, wollte ich schon sagen. Schönen Sommer, einen schönen August. Wir sehen uns wieder, garantiert, ja. Falls ich nicht aus Versehen vor dem Bus laufe oder vor dem Pferd plattgetreten werde, ja. Das ist ja auf dem Dorf ja auch nicht mal so unmöglich. Die rennen hier teilweise auch einfach so über die Straße. Langer Schwede, kurzer Finn, ich bin weg. Bis dann. Tschüss mit V.